Liebe Freunde der Geschichte, ich begrüße euch herzlichst auf Taifun Geschichtskanal. Wie alle meine Videos versuche ich auf wissenschaftliche Genauigkeit zu achten. Mein Anliegen liegt auf die weniger bekannten oder vergessenen historischen Gegebenheiten zwischen der deutschen und türkischen Geschichten zu erzählen, sowie über Rechnungswesen, Fußball, Schach oder andere ökonomische Zweige ihrer Entstehung, über Persönlichkeiten, die Einfluss auf ihre jeweiligen Bereiche hatten. Ich werde auch den Hinweis machen, was die offizielle oder die alternative Geschichtsschreibung dazu sagt. Um meiner Aufgabe gerecht zu werden, bitte ich um Unterstützung meiner Arbeit mit einem Daumen hoch bzw. einem Abo, was kostenlos ist. Mir wird dadurch sehr geholfen. Kommentare sind auch sehr willkommen, sofern sie keine ehrverletzende Aussage haben. In der Demokratie sind unterschiedliche Auffassungen die Grundlage zum vernünftigen Miteinander. Jeglicher Totalitarismus, heißt es, ist zu hinterfragen, weil auch gut gemeinten Vorgaben in eine gefährliche Ecke wandern können. Heute geht es um die Geburtsstunde der Elektromobilität. Ich selbst besitze ein E-Auto und wollte es schon immer. Nun zur Entwicklung der Elektromobilität. Das Jahr 1821 gilt als die Geburtsstunde der Elektromobilität. In diesem Jahr erkannte der englische Forscher Michael Faraday, auch für den gleichnamigen Faradayschen Käfig bekannt, dass Elektromagnetismus eine dauerhafte Rotation, das heißt, der Faraday-Effekt ist ein magnetooptischer Effekt. Er beschreibt die Drehung der Polarisationsebene. Die Polarisation beschreibt die Schwingungsrichtung einer transversalen Welle, physikalische Welle, bei der die Schwingung senkrecht zu ihrer Ausbreitungsrichtung erfolgt. Somit schaffte er die Grundlage für das elektrische Fahren. Ab den 1830ern gab es bereits erste Elektromobile, die zum Teil von Batterien und auch von elektrischen Motoren betrieben wurden. So fertigte der Schotte Robert Anderson 1832 einen elektrischen Karren und 1839 wurde ein Elektrofahrzeug vorgestellt. Ein paar Jahre und Gefährte später bezuschusste die US-Regierung Experimente von Charles Grafton Page, auf dessen Idee die elektrische Lokomotive zurückzuführen ist. Der US-amerikanische Patentamtangestellte Charles Grafton Page begann 1850 nahe Washington D.C. mit einem staatlichen Zuschuss von $20.000 den Bau einer von 2 Elektromotoren betriebenen Lokomotive. Die 15 Kilowatt starken Reciprocating-Motoren bestanden prinzipiell aus 2 Elektromagneten, die einen Eisenstab durch wechselweise Einschalten der Spulen wie einer Kolbendampfmaschine hin und her bewegten. Diese Bewegung wurde über ein Kurbelgetriebe auf die Räder übertragen. Am 29. April 1851 führte man eine Probefahrt mit dieser von einer voluminösen Batterie gespeisten Maschine mit einer Spitzengeschwindigkeit von bis zu 31 Kilometer durch, die von der Lok jedoch nur vorübergehend erreicht wurde. Eine 1836 erfundene Batterie war das Daniell-Element. 1839 folgte die verbesserte Batterie von William Grove und ab 1860 gab es wieder aufladbare Bleiakkumulatoren. Sie gehen auf die Erfindung durch den Franzosen Gaston Planté im Jahr 1859 zurück. Werner Siemens ließ 1879 in Berlin eine zweiachsige Elektrolokomotive auf der damaligen Gewerbeausstellung auf einem 300 Meter langen Rundkurs 3 Wagen mit Holzbänken für je 6 Gäste ziehen. Ähnliche Ausstellungsbahnen wurden bald darauf auch andernorts präsentiert.
So ließ auf der Wiener Gewerbeausstellung von 1880 Bella Egger, ein früher Mitarbeiter von Werner Siemens, auf einer 200 Meter langen Strecke einen motorisierten Plattformwagen hin und her fahren, der für 5 bis 6 stehende Personen geeignet war und zusätzlich einen angehängten Sitzwagen hinter sich herzog. Das erste offiziell anerkannte Elektrofahrzeug stammt von Gustave Trouvé in Paris aus dem Jahr 1881 und wird oft mit dem nachfolgenden Fahrzeug von Ayrton und Perry verwechselt. Gustave Trouvé fuhr 1881 mit einem dreirädrigen Fahrrad Starley Coventry durch Paris, was er als Prüfstand für die Elektromotoren, die er baute, verwendete. Er benutzte Bleiakkumulatoren von Gaston Planté, bei denen die Bleiplatten spiralförmig angeordnet waren. 12 Kilometer die Stunde fuhr dieses weltweit erste Gefährt seiner Art bei einer Reichweite von 14 bis 26 Kilometern. Das Trouvé-Tricot wurde 1881 auf der Internationalen Elektrizitätsausstellung in Paris ausgestellt. Trouvé war damit dem einige Monate später vorgestellten Elektrofahrzeug von Ayrton Perry, das mit einer weiteren Entwicklung des Bleiakkumulators Plantés durch Camille Alphonse Faure ausgestattet war, voraus. Das erste bekannte deutsche Elektromobil oder Elektroauto baute 1888 die Coburger Maschinenfabrik A. Flocken. Es wird vermutet, dass es sich bei diesem vierrädigen Elektroauto mit den weltweit ersten elektrisch angetriebenen Personenkraftwagen handelt. Die Definition eines Autos lautete, dass es sich dabei um eine Maschine mit mindestens 4 Rädern handelte, die Personen transportieren kann. Aus diesem Grund gilt das Jahr 1888 als offizielles Auftaktjahr der Elektroautos. Denn zuvor waren es hauptsächlich kleinere Transporthilfen, die nicht dafür ausgelegt waren, Personen zu befördern. Andere wiederum hatten nur 3 Räder. In jenem Jahr 1888 brachte die Maschinenfabrik A. Flocken den ersten vierrädigen Pkw mit Elektroantrieb hervor, den sogenannten Flocken-Elektrowagen. Etwa zur selben Zeit entwickelte man auch in Russland eine ähnliche Innovation. Die Ingenieure Pawel Nikolajewitsch Jablotschkow und Ippolit Wladimirowitsch Romanow stellten ihren elektrischen Personenkraftwagen vor. Unter den weiteren Herstellern von Elektroautos ist der US-amerikanische Erfinder und Chemiker William Morrison hervorzuheben. Er gilt als einer der ersten Hersteller funktionstüchtiger elektrisch angetriebener Autos. Zwischen ca. 1887 und 1896 entstanden bis zu 12 Fahrzeuge, von denen nur die ersten beiden gut belegt sind. Sie entstanden zwischen 1887 und 1890. Die zeittypische, an Kutschen orientierten Fahrzeuge dienten hauptsächlich der Erprobung der von ihm patentierten Batterie und wurden verkauft, wenn er sie nicht mehr benötigte. Angaben zu einem unbestimmten Morrison Electric, wahrscheinlich dem ersten, nennen 8 Batterien, die den Strom lieferten für einen 2,5 PS starken Elektromotor. Ausreichend für ein Tempo von 10 bis 12 Kilometern die Stunde. Der weitaus bekannteste Morrison Electric ist der zweite. Der gilt nicht nur das erste wirklich erfolgreich elektrisch angetriebene Auto mit 4 Rädern und wurde in den Medien breit dargestellt, als ihn Besitzer Harold Sturridge an der World Columbian Exposition 1893 ausstellte. Morrison konstruierte es mit einem 4 PS Motor unter dem Fahrzeug, Hinterradantrieb, Siemens-Armaturen, ein eigenes Patent folgte später, und eine patentierte Lenkung mittels Handhebel und Jochstange. 24 Batterien unter dem Sitz lieferten den Antriebsstrom.
Sturgis meldete das Fahrzeug mit einem neuen Motor im Chicago Times Herald Contest vom 28. November 1895 an. Wo es früh ausfiel. Der Ingenieur Henry J. Morris und der Techniker Pedro G. Salom gehörten zu den wichtigsten Pionieren des Elektrofahrzeugs in den USA. Ihre Fahrzeuge entstanden unter Verwendung vieler Komponenten verschiedener Kutschen, wobei Salom für die Elektrotechnik und Morris für Fahrwerk und Aufbau zuständig waren. Unterstützung erhielten sie von Isaac Rice und seiner Electric Storage Battery Company, ESB. Dieser erhoffte sich, rechtzeitig in einer günstigen Position zu sein, wenn ein Markt für Elektroautos entstünde. Aus dieser Kooperation entstand 1897 die Electric Carriage and Wagon Company, der erste kommerzielle Elektroautohersteller in den USA. Das Unternehmen wurde nach 13 gebauten Exemplaren verkauft. Ihr Electrobot 2 von 1894 gilt als zweites funktionstüchtiges Fahrzeug dieser Art in den USA. Nach dem Morrison Electric und als ausgereifter, es hatte zwei 1,5 PS Motoren von Lande und ESB-Batterien. Auch dieses Fahrzeug startete am Chicago Times Herald Contest. Beide fielen aus. Morris und Salom erhielten aber eine Goldmedaille für die Konstruktion. Als Schiedsrichter im Rennen wurde dem Team Hiram Percy Maxine zugelost. Dieser kam so erstmals in näheren Kontakt mit Elektroautos, was ihn bewog, kurz darauf seinem Arbeitgeber, der Pope Manufacturing Company, ein solches vorzuschlagen. Maxine war danach einige Jahre Chefingenieur bei der Columbia Automobile Company in Hartford, Connecticut. Laut einem Artikel in The Telegraph von 2009 hat Thomas Parker schon 1884 das erste Elektroauto erfunden. Historische Nachweise fehlen jedoch. Das einzige historische Dokument zeigt ein elektrisch angetriebenes Auto von Parker ca. 1895 vor seinem Haus in Tettenhall. Die ersten Geschwindigkeitsrekorde für ein Landfahrzeug stellte der französische Autorennfahrer Gaston de Chasseloup-Laborde am 18. Dezember 1898 mit dem Elektroauto Jean-Luc von Charles Jonton in Achères, Departement nahe Paris, auf. Die erreichte Geschwindigkeit war 62,78 km die Stunde. Diese wurde am 17. Januar 1899 von dem Belgier Camille Jeannette am selben Ort mit dem Elektroauto Sigui Docard mit 66,66 km die Stunde gebrochen. Am selben Tag, am gleichen Ort, holt Gaston de Chasseloup-Laborde mit der Duke und 70,31 km den Rekord für sich und Jonton zurück. 10 Tage später ging der Geschwindigkeitsrekord in Achères wieder an den CDA Docard, der nun von Camille Jeannette gefahren wurde, und zwar mit 80,35 Stundenkilometern. Am 4. März holte Gaston de Chasseloup-Laborde mit dem Jean-Luc Profilé sich und Jonton zum dritten Mal den Rekord mit 92,78 km die Stunde. Dieser Rekord ging an Camille Jeannette verloren, der mit seinem Elektroauto La Jamais Contente als erster Mensch über 100 km, nämlich 105,88 km die Stunde fuhr. Im Jahr 1919 wurde in Deutschland festgestellt, dass gummibereifte Lastwagen mit Verbrennungsmotoren eine Höchstgeschwindigkeit von 15 bis 16 km nicht überschreiten sollen. Für Lkw als Zugwagen waren 12 bis 14 km anzuwesen. Für gummibereifte Lastwagen mit Elektroner hatte die Praxis im gleichen Jahr ergeben, dass eine Höchstgeschwindigkeit von 18 km die Stunde realistisch war. Die Entwicklung der Elektromobilität nahm in den Jahrhunderten weiter Fahrt auf. Immer mehr Unternehmen wurden gegründet und spezialisierten sich auf die Entwicklung von E-Autos.
1900 zeigte Ferdinand Porsche auf der Weltausstellung in Paris sein Elektroauto mit zwei jeweils 2,5 PS starken Elektromotoren als Radnabenmotor und setzte neue Maßstäbe. Noch im selben Jahr machte Porsche den nächsten wegweisenden Schritt und kombinierte die elektrischen Radnabenmotoren mit einem Verbrennungsmotor zum sogenannten Mixte Wagen. Das erste Hybridfahrzeug der Welt war geboren. Das Prinzip dahinter scheint so simpel wie genial. Der Daimler Verbrennungsmotor erzeugte in Verbindung mit einem Generator Strom und versorgte so über Batterien die Elektromotoren. Bis 1912 boomte der E-Automarkt, vor allem in den USA. Hier wurden rund 34.000 Elektrofahrzeuge mit Reichweite von 100 Kilometern und mehr registriert. Sie machten dann 38% der Fahrzeuge auf amerikanischen Straßen aus. Damals hatten gerade einmal 22% der Autos einen Benzinmotor. Der größte Konkurrent der Stromer waren die Dampffahrzeuge, die mit immerhin 40% den größten Teil des Straßenverkehrs stellten. In Deutschland galt Berlin als Hochburg der Elektrofahrzeugproduktion. Weltweit gab es allerdings zu dieser Zeit über 565 verschiedene Marken. Den Rang als produktivster Hersteller sicherte sich zu dieser Zeit Ford mit sage und schreibe 78.000 Modellen. Im letzten Jahrzehnt des 19. Jahrhunderts sah man vor allem in den Vereinigten Staaten großes Potenzial in der E-Mobilität. Auch die Nachfrage wurde größer. So wurden beispielsweise Wettbewerbe abgehalten, bei denen elektrisch angetriebene Fahrzeuge gegeneinander ins Rennen geschickt wurden. Um 1900 gab es bereits, wie erwähnt, 34.000 elektrisch betriebene Fahrzeuge in den USA, die teils Reichweiten von weit über 100 Kilometer aufweisen. 1897 fand in Berlin ein offizieller Austausch über die Zukunft der Mobilität statt, auf dem festgehalten wurde, dass es 3 Möglichkeiten der Fortbewegung gibt. Erstens Fahrzeuge, die mit Dampf betrieben sind. Zweitens Modelle mit Ölmotoren. Drittens Vehikel, die mit elektrischer Energie betrieben werden. Die damalige Prognose, dass sich Dampffahrzeuge auf Schienen bewegen und Öl und Elektrizität sich auf den Straßen wiederfinden werden, bewahrheitete sich. Aber ab 1910 flaute der Abschwung ab. Angeblich ließen sich Benzinmotoren mit ihren Anlassern deutlich einfacher starten. Bei Elektroautos war angeblich stets ein Ankurbeln nötig. Auch die Reichweite stellte ein Problem für elektrisch betriebene Fahrzeuge dar. Autos mit Verbrennungsmotor schafften deutlich längere Strecken, wohingegen E-Autos häufiger geladen werden mussten. Darüber hinaus war Öl zu der Zeit besonders erschwinglich. Das ist die offizielle Version über den Absprung. So kam es, dass Vehikel mit Verbrennungsmotor die einst so beliebten Autos ab den 1920er Jahren verdrängten. Auch Ford, das Schwergewicht der Branche, produzierte nun zunehmend Verbrennungsmotoren, woraufhin sich auch andere Hersteller vermehrt von den Elektroautos abwandten. Für die allgemeine Öffentlichkeit waren elektrisch betriebene Fahrzeuge fortan eine Nische. Vor allem in den USA konnte man noch welche antreffen, die sogenannten Milk Floats zum Beispiel. Dies waren elektrisch betriebene Lastkraftwagen, die für die Zustellung von Milchflächen eingesetzt wurden. Aber warum kam es dazu? Der Niedergang der Elektroautos setzte ab etwa 1910 ein, als das Starten von Autos mit Benzinmotoren durch das Betätigen eines Anhängers anstelle des Ankurbelns viel bequemer wurde. Anders hätten auch in Elektroautos eingebaut werden können. Die sehr viel größere Reichweite und das Angebot billigen Öls für Vergaserkraftstoffe waren weitere Faktoren, die Nachfrage kam bei den laufruhigen elektrischen Traktoren mit ihren hochsensiblen Akkus, angeblich hochsensibel. Benzin wurde durch den Einfluss des Standardöl, Hauptaktionär John D. Rockefeller,
der hauptsächlich Kraftstoff in den USA und in allen von der Standard Oil beeinflussten Ländern. Damit einhergehend stellte selbst der Automobilhersteller sein von 1908 bis 1927 gebaute Ford Model T, das für Ethanol, Alkohol, entwickelt wurde, auf Henry Fords Ethanol-Kraftstoff. Obwohl Standard Oil von Theodore Roosevelt zerschlagen wurde, dem 26. Präsidenten der Vereinigten Staaten, blieb der Einfluss unbeschadet bei ExxonMobil, Hauptaktionär John D. Rockefeller. Die Lektion, die ihm Theodore Roosevelt erteilt hatte, war für ihn der Staatsschutz, die entscheidungsfähigen Politiker mit Lobbyarbeit an sich zu binden bzw. Männer aus der Ölbranche zu unterstützen. Parteien waren für ihn unwichtig, sofern sie ihm dienten. Folgende Präsidenten unterstützte er durch seine Lobbyarbeit überdurchschnittlich und Senatoren bzw. Kabinettsmitglieder. Zum Beispiel der 27. Präsident William Howard Taft von 1909 bis 1913 Präsident, Republikaner. Der 28. Präsident Woodrow Wilson von 1913 bis 1921, Demokrat. Der verhinderte die Wiederwahl von Theodore Roosevelt. Der 29. Präsident Warren G. Harding von 1921 bis 1923, Republikaner. Der 30. Präsident Calvin Coolidge von 1923 bis 1919, Republikaner. Der 31. Präsident Herbert Hoover von 1929 bis 1933, Republikaner. Senator Robert La Follette, Mitglied des Senats von 1905 bis 1925, Republikaner. James M. Cook, 1920 Präsidentschaftskandidat der Demokraten, Gouverneur von Ohio von 1917 bis 1921. Senator William Gibbs McArdle, also von 1933 bis 1938. Und, was wichtiger ist, Finanzminister von 1913 bis 1918, Demokrat. Senator Albert B. Ford von 1912 bis 1921 und Innenminister von 1921 bis 1923, Republikaner, wurde wegen Bestechung im Amt zu einer Gefängnisstrafe verurteilt. Kongressabgeordneter Joseph Gurney Cannon von 1873 bis 1923 mit kurzer Unterbrechung und Sprecher des Repräsentantenhauses von 1903 bis 1911, Republikaner. Diese Politiker waren eigentlich die Hintermänner, die die Forschung der E-Mobilität gestoppt haben. Ihre politischen Karrieren wurden von Rockefeller überdurchschnittlich gefördert. Der Einfluss der gesamten Ölindustrie war immens. Viele Probleme der E-Autos hätte man schon bei der richtigen Förderung der Forschung in den 20er Jahren lösen können, wenn es politisch gewollt wäre, was mit Absicht torpediert wird. Das ist der wahre Grund, warum in den 20er Jahren Kraftfahrzeuge mit Elektromotor keine ernstzunehmende Rolle mehr spielten. Aufgrund der gleichbleibenden Routen blieben elektrisch betriebene Fahrzeuge vor allem im öffentlichen Nahverkehr weiterhin relevant. Um die sensiblen und schweren Akkumulatoren in den Fahrzeugen zu umgehen, wurden als Energiequellen Oberleitungen erfunden. Auf diese Weise erhalten Straßenbahn, Oberleitungsbusse sowie Elektroloks damals und heute ihre Energie. Ich hoffe, es hat euch allen gefallen. Ihr wisst, was zu tun ist. Ich bedanke mich für das Zuschauen und ich wünsche euch einen schönen Tag und bleibt gesund.